Der ist so ein wichtiger Auftritt für so viele Leute im schweizerischen Farbfernsehen und dann geht der hure Karre nicht. Ah! Nein, mir ist fast das Herz in die Hose gerutscht. Super! Weisst, einmal mit Profis zusammenarbeiten. Zum Glück sind wir früh genug dran. Oh yeah! Der Schwarze kommt los! Januar 2024, etwa minus 15 Grad, und wir starten unsere Kampagne Mundartainment mit dem Song «Lebenslang» bei SRF bei den Leuten live. Kleines Gewinnspiel. Was denkst du, wie schwer ist unser Phone? Schreib es in die Kommentare und dann kannst du so eine signierte CD gewinnen. Mundartainment, yeah, baby! Ja, dann sind wir schminken und dann geht es dann zu der ersten Probe. Es ist in dem Moment heute ein bisschen die Sonne vorgekommen. Ich glaube, das war die einzige Viertelstunde vom ganzen Tag. Da können wir dann auch auf den Monitor schauen, wie das Ganze gewirkt hat, und dann gibt es eine zweite Probe. Dann war es richtig kalt gewesen. Was denkst du, wie kalt? In der zweiten Probe haben wir uns dann nachher in den Bühnenkleidern gezeigt und dort Fabienne so: Sind ihr eigentlich wahnsinnig kurzärmlich? Ziehen ihr das am Abend wirklich so durch? Natürlich. Gut, super. Nach einer kurzen Aufwärmphase und einer feinen Nacht ist es dann endlich so weit gewesen am Abend. Wir haben raus dürfen auf die Bühne und «Lebenslang» hat das Licht der Welt Mit neuer Musik von einem neuen Album da. Da sind's mit «Lebenslang». Simon, aber es sind ihr wahnsinnig kurzärmlich. Wieso ist es schön warm? Mit euch? Ja. Ja, genau, Plagöri. Am nächsten Tag bist du krank gewesen. Das erste Hindernis von vielen auf dem Weg, der kommt. In der nächsten Folge erfährst du mehr.